Jetzt hoff ich, es sin nicht noch mehrer vorn. Oh, oh. Also das war jetzt so ein Blitz. Und dann wird's hell und wir sind sichtbar. Da sind Roboterkanonen, da können wir nicht hin. Dietrich. Was gibt's denn, was rudert? Ringgeschoss. Ja, das können wir brauchen. Sonst noch was? Nix. Und wenn ich mich recht erinnert, dann müssen wir irgendwo da rein. Und wir? Pass auf, Tommy. Vielleicht ein bissel riskant da bei der Lampe. Alter, das is fein. Grad etwas beschissen. Wenn's da blitzt und die anderen rennen da vorbei. Jetzt ist die Frage, dürfen wir töten? Müssen wir ausprobieren. Es sind zwei, oder? Da hinten ist einer. Genau, da ist einer. Und da steht der zweite. Und sonst keiner. So, was ist denn, wenn jetzt einfach mal einer umfällt? Zum Beispiel der da hinten. Erst einmal speichern. Was war denn das? Die Lampen? Alter. Das war's mit der Lampen. So, pass auf. Welchen schnappen wir uns denn als erstes? Den da. Sicherheitsstufe erhöht. Stufe 1. Schusssichere Weste anlegen. Alarmstufe 1, Sam. Du darfst nicht entdeckt werden. Sei vorsichtig, Fisher. Tarnung ist das A und O bei dieser Mission. Ja, das hab ich grad mitgekriegt, da ist noch ein dritter. Hat uns der gesehen? Dann müssen wir das ein bissel anders machen. Die Lampen da hinten ist jetzt nicht wichtig, nein, die ist draußen. Ja, können wir da irgendwie rundum schleichen? Da bewegt sich was. Scheißdreck. Jetzt, glaub ich, ist er gleich weg. Das kommt davon. Jetzt mein ich, hammer noch zwo, gell? Genau, da vorn steht da einer. Sicherheitsstufe erhöht. Stufe 1. Schusssichere Weste anlegen. Alarmstufe 1, Sam. Du darfst nicht entdeckt werden. Fischer, du sollst ein Geist sein. Du bringst die Mission in Gefahr. Ja, tut mir leid. Is halt net anders gegangen. So, ja, dann können wir eigentlich liegen lassen, oder? Juckt das einen? Oder rammen wir auf die Seite? Jetzt sind wir halt einmal so sozial und werfen den da hinten. Obwohl das eh nicht viel bringt. Was denn noch? Ach, das Ding da. Gut, gehen wir mal da runter. Und schauen mal, was da unten abgeht. Ja, da ist finster. Wenn ich mich recht erinnere, kommen jetzt gleich Kameras. Das ist ja immer noch so hell. Was treibt denn der da? Gut, dass er uns nicht gesehen hat. Ist schon fort. Sicherheitsstufe erhöht. Stufe 2. Kopfschutz anlegen. Alarmstufe 2, Fischer. Wenn du unsichtbar bleibst, wird die Alarmbereitschaft vermindert. Fischer, die Situation ist kurz davor, außer Kontrolle zu geraten. Ja, ich merk schon. Jetzt sind wir gleich außer Kontrolle da. Jetzt müssen wir mal uns wieder ein bissel zusammenreißen. Aber gut, das hab ich jetzt nicht riechen können, dass noch ein zweiter da umeinander rennt. Verflucht, Fischer! Die Gut, jetzt sind wir wieder da vorne. Jetzt hat er was gehört. Ich mein, das war besser. Jetzt liegt er nämlich da vorne und der andere hat das nicht mitgekriegt. Da ist wieder heller. Ach so, deswegen. Und da drin hab ich eine Kamera gesehen. Die sollte man mal abknipsen. Jetzt ist die Frage, wo ist denn der andere hergekommen? Von da hinten. Was? Ja, so, du Trottel. Moment. Den treffen wir doch nicht. Da vorne pfeifen, da hinten rennt er. Was ist denn mit dem los? Tja, tut mir leid. Kann doch mal passieren, ne? So, was gibt's denn auf der anderen Seite drum? Kamera haben wir keine mehr. Sicherheitsstufe gesenkt. Die da ist ausgefallen. Sicherheitsstufe zurück auf normal. Okay, es scheint, als seien sie wieder zur Normalität übergegangen. Das ist gut. Da sind wir auch nicht gekommen, oder? Nein. Da, mann i, geht's widder aussi. Scharfschütze in Position. Wo is der Scharfschütze? Was hammer denn jetzt? Moment emol. Da rennt einer spazieren. Ja, zacht sich der nochmol. War knapp, war ganz knapp. Der war schon am Funkgerät. Pass auf, wo müssen mir denn hin? Da oben. Was war denn das jetzt? Ja, waren da jetzt irgendwie solche Dinger? Moment emol. Ach, deswegen. Ja, das sagt uns widder keiner. Das heißt, wir können da net durch. Jetzt müssen wir uns da irgendwie rundum schleichen. Sicherheitsstufe erhöht. Stufe 1. Schusssichere Weste anlegen. Alarmstufe 1. Ach so. Ach, die Scheinwerfer aa noch. Machen die uns aa noch Stress. Und die kann man nimmer ausschießen. Ja, das wird ja lustig. Wir können bis zur Kisten, also hinter die Kisten rennen. Wenn uns der Scheinwerfer net sieht. Das hat schon mich gehaut. Jetzt können wir da in der Mitte vorbei, hinter die Schüssel. Wenn möglich. So ungefähr. Speichern. Jetzt pass auf. Is da hinter der Kiste noch net? Knapp, oder? Knapp nach der Kiste. Das wird jetzt eine knappe Angelegenheit. Jetzt halt. Gut. Da herum sind wir schon mal. Als nächstes rennen wir da net um. Hinten rum. Hinter die Schüssel wieder. Jetzt, Moment. Daher. Und jetzt können wir da irgendwie um? Da is ein Stacheldraht. Vielleicht da mal irgendwie ins Eck hinten. Da net. Ja, jetzt müssen wir da ganz durchrennen. Ob des hihaut, des mag ich bezweifeln. Jetzt sin mer mitten im Licht. Aber ko Alarm, oder? Ich steig mal da um. Minen gibt's da drin keine mehr, oder? Ach, da haben mer en Wachmann. Den werden mer jetzt gleich mal überraschen. Vielleicht kann er ja ein bissel Gesellschaft brauchen.